Ich bin ein Bach. Ich bin uralt. Entsprungen Erdenmutters Wald, erst Rinnsal und ein Bächlein dann, durch Wiesenauen und auch Tann meandert mal, mal wieder grad und weiter und hin, durch Täler der Pfad, durch Schluchten hindurch, wo die Helle sehr fehlt, durch enge und bösartige Felsen gequält, gefreut auf die wiedererscheinende Weite, durch Zufluss im Kleinen gewann ich an Breite, gewann Ruhe auf, wurd oftmals schon träge, nahm vieles auf, davon manches schräge, es trieb mich stetig das Gefälle, über viele spitzig Stromes Schwelle. Fand bleibe nicht oft, oft auch nicht halte, stürzte sehr tief, auf dass es schallte, und von des Weinbergs süßen Hängen ließ ich mich gerne sanft bedrängen. Und des Vulkanus Rauch, den mochte ich auch. Später Stille, Traum, kaum Wellenschlag, erholsames Rieseln in Nacht und am Tag. So gestaltete mein Fließen sich und ich schaute staunend hinter mich, von der Quelle bis zum Jetzt. Fühlt keinesfalls mich gehetzt, weit vorne schon das Meer gesichtet, hatte längst mich eingerichtet und ließ kaum Änderungen zu. Ich plätscherte in frommer Ruhe und wälzte mich in heiteren Bahn, das fiel's, wenn's spät auch, wohlgetan. Ich gab von meinem Wesen ab und auch Erfahrung gab ich weiter, vom Wissen um Strömen und Fließen, mal in trockene Sande, mal in blumige Wiesen, freudig spendend und immer heiter. Nun, unverhofft aus Nebeln da, erscheint ein Berg zum Greifen nah. Der brechet Teile meiner Wellen, erschrecket meine Ruhe auf, war's Zufall nur, des Lebens Lauf? Soll stille ich ihn weit umschnellen, soll ich umspülen ihn und zu dem nahen Meere hin und achtsam weiter mich ergießen? Oder zaghaft ihn als eine Gabe, auf das ich meine Freude habe, umschmeichen ihn mit zarten Fließen? Ich grüble noch, ich denk noch nach. Ich bin uralt. Ich bin der Bach.